Liebe Kunden, liebe Partner, wir von Infraut Himmel bedanken uns für das leitere Jahr. Wir wünschen Ihnen allen ein gesegnetes und frohes Weihnachtsfest und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Und danke für das Vertrauen und wir wünschen Ihnen allen alles Gute und Schöne und Besiehende Weihnachten. Ich möchte mich auch bei euch alle recht herzlich bedanken, einen guten Rutsch und schöne Weihnachten. Vertraue und glaube, es hilft, die göttliche Kraft!